Das Reiseland Bayern hat nicht nur einen Podcast, sondern auch einen Newsletter. Da findet ihr Reisetipps, Rezepte aus Bayern und noch mehr zu den Geschichten der Bayern Insider. Unter dem Link in den Shownotes könnt ihr euch aussuchen, was euch interessiert und bekommt dazu dann regelmäßig und kostenlos Neuigkeiten zu den jeweiligen Themen digital zugeschickt. Willkommen zu Mein Bayern. Ich habe einen Hut mit 50 Fragen und lasse daraus welche ziehen. Diesmal von Nina Meyer, der Küchenchefin aus dem Oberallgäu. Hallo Nina. Hi, Kirsti. Kennst du eine bayerische Sage? Ich glaube, ist nicht der König Ludwig eine Sage an und für sich? Mir ist das Herz aufgegangen. Beschreibe deine Heimat in 3 Worten. Hinter den Bergen. Das waren 3 Worte. Nicht schlecht, Ja. nicht schlecht. Oder sollte das als ein Wort gelten? Ich kann das auch als ein Wort zählen. Nein, ich glaube, hinter den Bergen ist schön. Ja. Das kann ja alles sein. Was ist denn da hinter den Bergen? Hinter den Bergen ist viel Gras und hügelig und bergig und schön. Was ist der schönste bayerische Fluch? Sabralot. Was ist für dich das schlimmste Bayern-Klischee? Ach, dass uns nichts anderes zugestanden wird, als konservativ und engstirnig zu sein. Gibt es ein besonderes No-Go in einem bayerischen Wirtshaus? Ich würde ja gern sagen, Ketchup zur Weißwurst, würde da aber direkt mein eigenes Kind mit abstrafen. Da übernehme ich aber eigentlich dann keine Haftung für, weil das liegt am Vater, der kein Bayer ist. Ketchup, der, aber genau. trotzdem auch ich bin kein Bayer, Ketchup zur Weißwurst, das geht nicht. Eigentlich nicht, nee, aber... Dann müssen wir mal mit deinem Vater reden, also gesondert müssen wir da nochmal sprechen. Hast du einen Tipp für eine bayerische Serie oder einen bayerischen Film? Ich überlege. Pumuckl. Stimmt. Also tatsächlich ist mir der Pumuckl, aber der Pumuckl ist ja schwierig, weil ich dieses Verhältnis vom Meister Eder und vom Pumuckl, das ist ja nicht nur lieb und nett. Ich meine, sie haben sich ja dann schon gern, aber sie haben es ja auch schwer miteinander. Aber der Pumuckl ist ja guter, ja. Ein großer Lyriker vor allem. Und was sich reimt, ist gut, ja. Ja. Maß oder halbe? Die Küchenchefin trinkt kleine Radler. Was ist eine bayerische Leibspeise und wo schmeckt sie dir am besten? Ich bin ja schon ein bisschen jüngeres Semester oder noch ein jüngeres Semester. Man wird mich hassen dafür. Okay. Und ich sage es trotzdem sehr, sehr gerne. Pizza Leberkäse mit Ketchup. Das schmeckt nur daheim, das kann man nur bei mir im regionalen, beim Metzger um die Ecke quasi, Pizza Leberkäse mit Ketchup. Ach so, das ist Leberkäse, wo Pizza drin ist und nicht Pizza auf der Leberkäse drauf. Nein. Pizza Leberkäse, also es ist ein Leberkäse, in dem sind so Salami-Stückchen und Käsestückchen und Paprikastückchen. Das zweitleckerste ist dann Chili-Leberkäse und dann kommt der normale Leberkäse, aber ich will, ja, Das ist gerne. Das ist alles sehr, sehr schmutzig, aber ich kann dich sehr gut verstehen. Das ist eine dreckige Angelegenheit. Ja, aber und das sehr gerne. Wie hältst du es mit Tracht? Ich finde, also, meine Mama war Vorstand vom Trachtenverein. Ich habe selber plattelt früher. Ich habe immer sehr, sehr gerne Dirndl getragen und halt ein richtiges Dirndl, ein Schnürmieder. Ich mag Tracht sehr gern, bin bin auch, man würde es mir nicht ansehen, konservativ. Also diese Faschingsveranstaltungen zur Wiesn, das ist ein nettes Gewand, aber es ist keine Tracht. Was ist denn da eine Tracht? Da gibt's keine Spitzen und keine Strasssteinchen und es gibt auch keine lustigen Schuhe und lustigen Hütchen dazu. Gibt's Anekdoten oder Geschichten, die man sich in deiner Region so von Generation zu Generation weitererzählt? Die Geschichten von meinem Opa, ja. Mein Opa war Bürgermeister und mein Opa hat Schneepflug gefahren und so. Das ist durchaus, ja, aber sonst weiß ich nichts, nein.
Wenn du eine andere Zeit in Bayern erleben könntest, welche wäre das? Ich hätte, also das, was man so vom königlich bayerischen Amtsgericht her kennt, ich glaube 1900 rum, dass dadurch, dass ich ja Köchin bin und so diese Wirtshausgeschichten, diese Tradition so, das glaube ich, würde ich gerne sehen, wobei ich nicht weiß, ob das bei mir im Oberallgäu dann ist oder ob ich dann schon nach München gehen tät. Für welchen Sport ist deine Region bekannt? Skifahren und Langlaufen. Wandern nicht? Hätte ich jetzt erwartet. Ja, wir sind, also das Oberallgäu, das südliche Oberallgäu, also es ist ja sogar noch mehr, es ist ja sogar Skiflug mit der Skiflugschanze in Oberstdorf. Hätte ich jetzt aber lustig gefunden, einfach das Wort Schnanze zu erfinden und zu sagen, das ist ein bayerisches Wort. Kennt ihr das alle nicht, oder? Erzähl mir mal was über Bayern, was ich noch nicht weiß. In Oberstdorf gibt's die wilden Männle. Kennst du die? Nee. Das ist ein uralter Kulturtanz, der, glaube ich, auch tatsächlich nur, Oberstdorfer, es tut mir leid, alle 20 Jahre aufgeführt wird oder alle 15 Jahre aufgeführt wird. Und dieses Kostüm von den wilden Männle, das wird aus Moos und Flechten, einer bestimmten Art von Flechten hergestellt und dann wird dieser Tanz aufgeführt. Wo wolltest du in Bayern schon immer mal Urlaub machen? Ich muss schnell überlegen, weil Bayern ist ja groß. Man wundert sich ja, wie groß Bayern ist. Also ich bin ja ganz im Süden und bis man an die nördlichste Spitze fährt, vergehen halt schon fast 4 Stunden, gell? Das ist schon viel. Also ich habe immer gern, wenn See und Wasser dabei ist. Und das wäre wo? Oder ist dir egal? Ich habe befürchtet, dass die Nachfrage kommt. Nein, es ist mir tatsächlich wurscht. Ich habe gern Seen und Gewässer und ich gehe auch gerne dahin, wo es bekanntlich viel regnet, aber das weiß ich tatsächlich nicht. Balderschwang hat eine sehr hohe Niederschlagsrate, weil wir halt viel Schneefall haben, aber ich würde auch dahin gehen, wo es viel regnet und eher schier ist, weil ich schieres Wetter toll finde. Bayerisches Lebensgefühl, was bedeutet das für dich? Das ist so Frühschoppen. In der Früh sich mit Freunden treffen, hinhocken, Breze, Weißwurst, ein Radler, weil die Küchenchefin ja bloß kleine Radler trinkt, und dann La Dolce Vita quasi, dieses La Dolce far niente, also das süße Nichtstun. Wenn man da sitzt und so in den Tag hinein labert. Gibt es einen Unterschied zwischen Frühschoppen und Brunch? Ich glaube, Brunch ist mehr ausgelegt auf mehr Essen und verrückter oder fancy, mehr ausgefallen. Und ich würde zum Brunch auch definitiv Champagner oder Sekt trinken. Auf welche bayerische Tradition könntest du nicht verzichten? Das Klausentreiben am 6.12. Was ist das? Also der Nikolaus, Sankt Nikolaus hat bei uns seine Spießgesellen dabei und die heißen Klausen, Rumpelklausen. Die tragen Felle und Hörner und große Glocken und das ist schon sehr brutal. Die haben auch ihre Ruten dabei und dieses Kribbeln im Bauch, wenn du diese Aufregung, diese Anspannung, wenn du auf 6 hin dann hörst, wie sie in Kirchbichel runterlaufen, ungefähr 30 Rumpelklausen mit ihren großen Schellen und du weißt, gleich bätscht's, das ist so angenehmes Aufstellen von den Nackenhaaren. Gleich bätscht's. Gleich bätscht's. Ja, das bätscht's gleich bekommt man gleich Shepherds. Ja, weil die natürlich, also das sind der Knecht Ruprecht bei uns im Oberallgäu ist das. Mhm. Hast du ein bayerisches Lieblingslied? Damals, ich weiß nicht, was der bayerische Lehrplan heute vorsieht, aber ich musste in der 4. Klasse tatsächlich die Bayern-Hymne lernen oder in der 3. Klasse. Und das fand ich. Es gibt eine Bayern-Hymne?
Ja, ist Gott mit dir, du Land. Ach, okay, ja, das ist richtig was Offizielles? Ja. Ach Gott. Das ist die Hymne. Und ich fand das damals, das fand ich irgendwie toll. Ich fand das irgendwie schön, dass so dieses Gott mit dir, du Land der Bayern, blaue Erde, Vaterland, oder blauer Himmel, Vaterland, wie auch immer, ich weiß es nicht mehr genau, die 3. Klasse ist lange her, aber ich fand es so ein schönes Gemeinschaftsgefühl, was da irgendwie entstanden ist. Und heute, ich mag zum Beispiel Labras, also die Art mag ich gern, ich mag Labras Banda total gern, aber das ist dann schon wieder Richtung Balkanpop oder so geht es ja dann schon wieder fast oder das mag ich auch gerne und ich mag den bayerischen Defiliermarsch sehr gern, tatsächlich, also nicht diese, wie heißt das, volkstümliche Hitparade, das nicht, aber so schmissige Marschmusik ist mir nicht, meinen Ohren nicht unangenehm. Ah. Ja. Welches geheime Talent besitzt du? Ich kann sehr schnell merken und erkennen, was Menschen brauchen, damit es ihnen gut geht. Ich glaube, das ist so eine Fähigkeit, die gute Gastgeberinnen, gute Gastgeber besitzen. Wie hast du als Kind deine Wochenenden verbracht? Den Samstag gerne beim Snowboardfahren im Winter und vor der Glotze und den Sonntag damit, dass ich mich rumquäle, dass am Montag wieder Schule ist und noch Hausaufgaben zu machen sind. Das ist halt überall dann doch gleich. Es ist so, Sonntage, dieses Gefühl des Sonntags, es ist ein unangenehmes. Wie sieht für dich ein perfekter Tag aus? Ich stehe gut gelaunt auf und wie geht das? Tatsächlich, also ich stehe eigentlich immer gut gelaunt auf. Ich habe morgens eigentlich keine schlechte Laune, wirklich nicht. Und dann mache ich mir eine Tasse Filterkaffee oder ehrlich gesagt sind es 3 bis 4 Tassen Filterkaffee. Ich liebe das Geräusch dieses alten Brühautomats, wenn es zischt und plätschert und es riecht nicht so schön morgens wie Filterkaffee. Dann ziehe ich mich um und an einem guten Tag verspüre ich Lust, Farbkosmetik meinem Gesichte zugutekommen zu lassen. Farbkosmetik? Ja, ich schminke mich. Ach so. Ich habe gar kein was um Himmels Willen mag das denn sein? Das habe ich ja noch nie. Okay. Farbkosmetik. Schön ist auch, dann muss es die Farbkosmetik richten. Eben wenn man zu wenig geschlafen hat, ist das dann. Also im Normalfall, schön ist, wenn ich es gerne mache. Weniger gut ist es, wenn sie eben Dinge richten muss. Dann mache ich mich fertig, nehme meinen Hund, setze mich ins Auto, fahre zur Arbeit, gehe dann mit meinem Hund dort spazieren, weil dort ist meine Lieblingsrunde, das Moor, was ich sehr, sehr, sehr liebe in Balderschwang. Dann gehe ich in meine Küche und dann geht es ja los mit den alltäglichen Dramen, die sich in einem Hotel nun mal abspielen. Aber das ist, finde ich, nicht schlimm. Das gehört auch zu einem guten Tag dazu. Da gehört dazu, dass man die Lösungen dazu findet, zügig, unaufgeregt. Das ist auch albern, wenn man denkt, heute gehe ich in die Arbeit und heute ist garantiert nichts. Nein, es wird sicherlich was sein. Und wenn man es annimmt, diese Herausforderungen, dann ist es gut. Und dann habe ich gearbeitet bis um 20:30 Uhr und dann gehe ich nach Hause und sehe meine Tochter und wir essen noch gemeinsam. Und dann höre ich 1 Stunde Regen zum Einschlafen und dann ist dieser wunderbare Tag vorbei. Du sagtest gerade Moor. Habt ihr da ein echtes Moor oder ist das so eine Gemarkung, die so heißt? Nee, das ist ein Hochmoor. Das ist ein echtes Moor. Mhm. Was bestellst du auf einer bayerischen Almhütte? Käsebrot mit Paprikapulver obendrauf und Zwiebelringen. Kein Kaiserschmarrn. Na, kurz war ich versucht, das als erstes zu nennen, weil es mir halt so in den Kopf kam. Dann habe ich gedacht, nein, aber ich mag ihn ja gar nicht. Nein, ich mag diesen Geschmack von Bergkäse, also Butterbrot mit Bergkäse und tatsächlich dieses bisschen Paprika und diese rohen, dünn geschnittenen Zwiebeln. Großartig. Wofür würdest du mitten in der Nacht aufstehen? Für meine Kinder und für jede meiner Freundinnen oder meinen Freunden, die mich anrufen und sagen Hilfe. Nina Meyer, vielen Dank.
Danke dir. Und wenn ihr noch mehr von Nina hören wollt, dann könnt ihr das machen. Wir haben nämlich noch eine knappe Stunde mit ihr und die findet ihr auf erlebe.bayern/podcasts und überall da, wo es Podcasts gibt.